apostolic ministry is the highest ministry. Der apostolische Dienst ist der höchste Dienst überhaupt. Apostolic ministry is the ministry that includes all the other ministries. Der apostolische Dienst ist der Dienst, der all die anderen Dienste beinhaltet. Because the time is too short, Weil die Zeit so kurz ist the need is so big, und weil die Not so groß ist harvest is plenty, und weil die Ernte so groß but ist. we need laborers, Aber wir brauchen Arbeiter. and those laborers Und diese Arbeiter, must carry all the glory inside. die müssen all die Herrlichkeit in sich tragen. Hallelujah. Halleluja. So Jesus, when he was on this earth, Also als Jesus auf dieser Erde war, he didn't raise up prophets. da hat er nicht Propheten He didn't raise up hervorgebracht, evangelists. hat keine Evangelisten hervorgebracht, Personally, he inaugurated the apostolic ministry. sondern er selbst persönlich hat den apostolischen Dienst eingeweiht. The apostolic ministry is the answer for the nations. Der apostolische Dienst ist die Antwort für die Nationen. When the apostles rise up, Wenn Apostel aufstehen, nations will change. dann werden sich die Nationen verändern. Hallelujah. Hallelujah. So this morning I said, Also heute Morgen habe ich so gesagt, because it's the highest calling, weil das eben die höchste Berufung it has ist, the deepest training. ist dafür das tiefste Training nötig. Apostles walk with God very close and intimate. Apostel, die gehen ganz eng und ganz intim mit Gott um. They draw from God. Und sie empfangen alles von Gott. Apostles Apostel, have special revelations. die haben ganz besondere Offenbarungen. And apostles are called as ministers of the new covenant. Und die Apostel sind berufen und werden genannt Diener des neuen Bundes. Paul says, Paulus sagt, he has made us sufficient as the ministers of the new covenant. er hat uns genügend oder ausreichend gemacht als Diener des neuen Bundes. If God gives me time, I will teach you what should be the apostles' teaching. Wenn Gott mir die Zeit gibt, dann werde ich euch lehren, was diese Lehre der Apostel sein soll. Apostolic teaching is teaching on the Christ Jesus. Apostolische Lehre ist Lehre über Christus Jesus. They have a special revelation to reveal the people the unsearchable riches of Christ. Sie haben ganz besondere Offenbarung, um den Leuten die unerforschlichen Reichtümer des Christus zu offenbaren, zu zeigen. Apostles are the new covenant preachers. Apostel sind Neubundesprediger. New covenant preaching is not a preaching of condemnation. It's preaching the righteousness of Christ is imparted to us. Die Predigt im neuen Bund ist nicht eine Predigt der Verdammnis, sondern es ist eine Predigt, die dir sagt, die Gerechtigkeit Christi ist dir schon zugeteilt worden. Old covenant message brings death to people. Die Botschaft aus dem alten Bund, die bringt den Menschen Tod. The new covenant message talks about the life of God in a believer. Aber die Botschaft im neuen Bund, die spricht über das Leben Gottes in den Gläubigen. I can go on and on and on, no time. Ich könnte weitermachen, aber keine Zeit. When the early church was born, Als die Urgemeinde geboren wurde, Acts 2:42, in der Apostelgeschichte 2, Vers all the 42, thousands of believers, da waren all diese Tausenden von they Christen, continue steadfastly in apostles' doctrine. ständig sind die geblieben in der Lehre der Apostel. Apostles' doctrine is not law. Die Lehre der Apostel ist nicht Gesetz. Apostles' doctrine is the grace of the Lord Jesus Christ. Die Lehre der Apostel ist die Gnade des Herrn Jesus Christus. Apostles' doctrine is not do. Die Lehre der Apostel ist nicht tu. Apostolic doctrine talks about done on the cross. Sondern die Lehre der Apostel, die predigt, es ist getan, vollbracht am Kreuz. Hallelujah. Halleluja. Apostolic teaching is all about Christ lives his life through you. Die apostolische Lehre, da geht es um eines, und zwar darum, Christus lebt sein Leben durch dich. And the apostles are the stewards of the mysteries of the gospel. Und die Apostel, das sind die Verwalter der Geheimnisse des Evangeliums. 1 Corinthians 4:1-2 says. 1. Korinther 4, Vers 1 und 2 sagt, Ephesians 3:5 says. Epheser 3, Vers 5 sagt, Colossians 1:24-27 says. Kolosser 1, Vers 24 bis 27 sagt, We are the stewards of the mysteries of God. wir sind die Verwalter der Geheimnisse Gottes. If you want to know what is apostolic teaching, Wenn du wissen möchtest, was apostolische Lehre ist, it's in Romans, das steht im it's in Römerbrief, Corinthians, im Korintherbrief, it's in Colossians, im Kolosserbrief, it's in Ephesians, im Epheserbrief, it's in
Galatians. In Galaterbrief. Unfortunately, Leider many apostles preach all the time la, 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 la. predigen heutzutage noch so viele Apostel immer noch Gesetz, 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 The Gesetz. Bible says the old covenant was written on stone. Die Bibel sagt, der alte Bund wurde auf Steine, in Steine geschrieben. New covenant is written in our heart. Aber der neue Bund, der ist geschrieben in unsere Herzen. Apostles are men of revelation. Die Apostel sind Menschen von Offenbarung. What they preach, Was predigen sie? they get it from revelation from God. Das bekommen sie. Sie predigen, was sie von Gott her offenbart bekommen. If you carry the apostolic spirit, Wenn du den apostolischen Geist trägst, the apostolic spirit is a revelatory spirit. der apostolische Geist ist ein offenbarender Geist. When an apostle opens the Bible, he sees something that no other man of God can see. Wenn ein Apostel die Bibel aufschlägt, dann sieht er darin Dinge, die kein anderer Gottesmann sehen kann. Among all the ministries, Unter all den Diensten apostles and prophets, sind die Apostel und Propheten, they have a very special revelation and insight into the new covenant realities. diejenigen, die ganz besondere Offenbarung haben und Einblick in die Realitäten des neuen Bundes. All the Old Testament prophets and priests, All die Priester und Propheten aus dem alten Bund, they focused on outward man. die haben immer nur auf den äußeren Menschen geschaut. Oh, your heart is evil. Dein Herz ist so schlecht und böse. Oh, from your heart adultery comes. Oh, aus deinem Herzen kommt Ehebruch Oh, hervor. from your heart murder comes. Oh, aus deinem Herzen kommt Mord hervor. What is the new covenant teaching? Was ist die Lehre des neuen Bundes? No, no, no. Your heart is not evil anymore. Nein, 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 dein Herz ist heute nicht mehr böse. God has removed the stony heart from you. Denn Gott hat das steinerne Herz ja schon rausgenommen God aus has dir. given you a new heart to you. Gott hat dir ja schon ein neues Herz gegeben. You are a new creation. Du bist eine neue Schöpfung. From your heart, Aus deinem Herzen, adultery doesn't come da out. kommt jetzt kein Ehebruch mehr. Rivers of living water is coming Aus out. deinem Herzen fließen heute die Ströme lebendigen Wassers. Such teaching is the teaching of a new covenant. Solche Lehre, das ist die Lehre des neuen Bundes. Haramana Soko. Kente karabraba kiantelebe kokonkarabra tete. Even prophets of the Old Testament, prophets of the New Testament is very different. Sogar Propheten im Alten Testament und Propheten im Neuen Testament sind was völlig Unterschiedliches. A prophet of the Old Testament will pull down, break, destroy, pull out, root out and build. Ein Prophet im Alten Testament, der wird zerbrechen, der wird niedermachen, niederreißen, entwurzeln, rausholen und dann The aufbauen. Old Testament prophet Isaiah, Der alttestamentliche Prophet Jesaja, God will shave your head. der hat gesagt, Gott wird dein Haupt scheren. God will break your tooth. Gott wird deine Zähne zerbrechen. But the New Testament prophets, Aber die Propheten im Neuen Testament, he speaks to consolation die sprechen zum Trost, and edification zur Auferbauung and drawing nearer. und um näher zu ziehen zu Gott. The prophets of the New Testament build up the church Die Propheten im Neuen Testament, die bauen die Gemeinde auf. because they are speaking to the new Denn creation. sie sprechen ja zur neuen Schöpfung. That's why we need apostles, prophets to bring the new covenant revelation to the body of Und Christ. deshalb brauchen wir Apostel und Propheten, damit diese die Offenbarung des neuen Bundes in den Leib Christi reinbringen. And this morning I said there are no prophets, apostles in Europe. Heute Morgen habe ich gesagt, es gibt keine Apostel in Europa. I want to clarify. Ich möchte es einfach nochmal klarstellen. There are apostles in Europe. Ja, es gibt Apostel in There are Europa. apostles in Germany. Es gibt Apostel in There are Deutschland. apostles in Europe. Es gibt Apostel in Europa. But none of us are able to see the fullness of apostolic calling. Aber keiner von uns kann auch an ihnen sogar die Fülle der apostolischen Berufung sehen. In India, many people think the apostle and prophet's main job is to condemn people, to convict people, and to say, you are wrong. But now I have understood a new covenant prophet bases his truth on Calvary and what God has done on the cross. What is a new creation? Who is inside the new creation? That teaching changes the church. Weißt du, auch in Indien war es so. Früher haben die Propheten gedacht, sie müssten Altes Testament predigen und niederreißen. Aber sie haben jetzt verstanden, dass sie die Aufgabe haben, die Lehre des Neuen Testaments zu predigen und aufmerksam zu machen auf die neue Schöpfung, auf das, was Christus getan hat für uns, an das, wie er sich selbst in uns hineingelegt hat und dass wir heute die Gerechtigkeit Gottes sind in Christus. Apostles, prophets are men and women of revelation from the Word of God. Apostel und Propheten sind Männer und Frauen von Offenbarung aus dem Wort Gottes.
Thank you for your enthusiasm. Danke für deinen Enthusiasmus. You know what's the problem in Germany? Weißt du, was das Problem in Deutschland ist? God has raised apostles. Gott hat Apostel schon hervorgebracht. But many of them, they don't receive direct revelation. They copy from the book and the internet and they preach. Aber viele von ihnen, die nehmen sich nicht die Zeit, die direkte Offenbarung zu empfangen, sondern die studieren Bücher oder Internet und predigen dann daraus. One season, they follow this man. Mal eine Zeit lang folgen sie dieser Lehre und diesem Mann. Another season, they follow that man. Und in einer anderen Zeit folgen sie wieder jemand anders. Another season, they follow that man. Und wieder zu einer anderen Zeit folgen sie wieder jemand It's anders. easy for them. Das ist natürlich viel einfacher für They sie. don't spend enough time with the open Bible, simple Bible, Holy Ghost. Talk to me. Give me the Sie revelation. verbringen oft nicht genug Zeit einfach mit einer ganz einfachen offenen Bibel und mit der Bitte, Heiliger Geist, sprich doch zu mir und gib mir die Offenbarung. So the church could not hear the fresh word, the new covenant revelation. Und deshalb hört die Gemeinde heutzutage immer noch so wenig frisches Wort, so wenig Offenbarung aus dem neuen Bund. That's why we have to pray. Lift up your hand and say, Father, Und deshalb müssen wir beten. Darum hebt the man deine Hand und harvest is sagt, Vater, plentiful. die Ernte ist groß. The laborers are few. Die Arbeiter sind wenige. Send forth laborers. Sende Arbeiter Send aus. forth apostles. Sende Apostel Send forth aus. prophets Sende Propheten aus. to the harvest. In deine Ernte. In Jesus' In name. Jesu Namen. You know what Paul says? Weißt du, was Paulus sagt? In Galatians 1, 10, 11, 12. In Galater 1, Vers 10, 11 und 12. The message I give you, Die Botschaft, die ich euch the gebe, word that I give you, das Wort, das ich euch I gebe, have not received it from any man. habe ich nicht von irgendwelchen Menschen empfangen, God revealed it to me by revelation. sondern Gott selbst hat es mir offenbart, durch Offenbarung gegeben. Now we don't need direct revelation, Wir brauchen heute keine direkte Offenbarung but we mehr, need revelation from the New Testament. aber wir brauchen Offenbarung aus dem Neuen Testament. Don't say I don't read Old Testament. I read the Old Testament. Sag mir nicht, I don't read. I read the Old Testament. Also ich lese das Alte Testament. That's why I say, please read my daily devotion. Darum sage ich euch auch, bitte lest doch mal mein Andachtsbuch, dieses Sieh dich in Christus jeden Old Tag. Testament is the scanning center that shows you where is the sickness. Das Alte Testament ist sowas wie ein Diagnosezentrum. Es zeigt dir, wo die Krankheit steckt. And the new covenant gives you the solution. Aber der neue Bund, der ist das, was dir die Antwort und die Lösung dafür gibt. Say hallelujah. Sag doch mal Halleluja. So the apostles, prophets are the men and women of the word and the revelation. Also Apostel und Propheten sind Männer und Frauen von Wort Gottes und von Offenbarung. Just see the Peter's messages. Schau dir bloß mal die Predigten von Petrus an. I'm too shocked. Es ist schockierend. Just in his first message, In seiner allerersten he's Predigt, quoting what David said. da zitiert er, was David sagte. What a revelation. Was für eine Offenbarung. Hey, David said, Hey, David hat es damals schon let this gesagt. man's place be taken by another man. Der Platz von diesem Mann, der soll genommen werden von jemand anders. So Judas Iscariot fell. So ist Judas Iskariot Now we gefallen. have to make another man. Und jetzt müssen wir jemand Neuen da Then he reinsetzen. quote the Old Testament and shows the Und resurrection. dann hat er das Alte Testament zitiert und daher schon die Auferstehung gezeigt. They have the revelation knowledge of God. Die hatten Offenbarungserkenntnis von Gott. Every time I come to Germany, Jedes Mal, wenn ich nach Deutschland komme, people are fascinated by one particular man or one particular doctrine, and they will be so excited. I will know, okay, after 6 months I will come back, whether you are excited about this or other changes. sind dann die Leute so begeistert über irgendeinen bestimmten Gottesdienst und eine bestimmte Offenbarung und eine bestimmte Lehre. Und ich denke mir dann, okay, mal gucken, wenn ich nach 6 Monaten zurückkomme, seid ihr da immer noch so begeistert drüber oder habt ihr schon wieder jemand Neues gefunden? After 6 months I know the whole thrill is gone. Now they say, now we have found something new. Nach 6 Monaten weiß ich, die ganze Begeisterung ist dann schon wieder flöten gegangen. Aber sie sagen dann wieder, jetzt habe ich wieder was Neues gefunden. Ezekiel, Ezekiel, we have found the answer for Germany. wir haben jetzt die Antwort für Deutschland gefunden. And I say, okay, after 6 months I will come. Sag Let ich- me see the same thrill remains. Okay, in 6 Monaten komme ich wieder zurück und mal gucken, ob du immer noch so begeistert bist. When you come to India, Wenn du nach Indien you kommst, don't see such a thrill. da siehst du nicht diese Art von Begeisterung. We are always thrilled about Matthew. We are always thrilled about Mark. We are always thrilled about Luke. We are always thrilled about Acts. We are always thrilled about Corinthians. Only the Bible excites us. Aber wir sind und bleiben begeistert über Matthäus. Wir sind und bleiben begeistert über Markus. Wir sind und bleiben begeistert über Lukas. Wir sind und bleiben begeistert über Johannes, über die Apostelgeschichte, über Römer, über Korinther. Alles, das Einzige, was uns begeistert, ist die Bibel. Amen.
Hallelujah, Lord. Halleluja, Herr. Another thing about the apostolic ministry is Noch etwas über den apostolischen Dienst. apostles Die Apostel are men and women of prayer, fasting, word. sind Männer und Frauen von Gebet, von Fasten und von Gottes Wort. One time one South American pastor told me, Ein südamerikanischer Pastor hat mir mal gesagt, Ezekiel, you Ezekiel, talk about 5 hours, 6 hours prayer. du redest von 5 und 6 Stunden Gebet. That's a Eastern stuff. Naja, das ist halt so ein östliches Zeug, ne? We Westerners don't believe that. Wir Westerner, wir Westler, wir We glauben have nicht to an work, sowas. work. Wir müssen arbeiten, arbeiten, arbeiten. I said it's not Eastern stuff. Habe ich gesagt, nee, das ist nicht so ein komisches östliches Zeug. It is Jesus stuff. Das ist der Jesus-Stil. He prayed the whole night. Denn er hat ganze Nächte He durchgebetet. prayed in the gardens. Er hat im Garten He gebetet. prayed in the wilderness. Er hat in der Wüste gebetet. Thank you for your enthusiasm. Danke für deinen I'm Enthusiasmus. not talking about everybody. Also ich rede jetzt hier nicht über jeden. You know why we don't see the full-fledged apostles in Germany, Europe? Aber weißt du, warum wir in Deutschland und in Europa nicht die wirklich völlig freigesetzten Apostel sehen? A temptation came for apostles. Es kam da so eine Versuchung auf die Apostel In zu. Acts chapter 6, In der Apostelgeschichte Kapitel 6. all thousands got saved. Da sind Tausende von Leuten errettet worden. And they all sold their properties and brought the money to the apostles. Und die haben alle ihre Gelände, ihre Ländereien verkauft und haben das Geld And den it was Aposteln said, gebracht. all of them were eating together. Sie haben alle zusammen gegessen. Can you imagine 30,000 believers eating together? Kannst du dir das vorstellen? 30.000 Gläubige essen zusammen? 30,000 believers. 30.000 Christen. Almost in 6th chapter, the church was grown into 30,000 believers. Im 6. Kapitel, da war die Gemeinde etwa schon auf 30.000 Gläubige angewachsen. All the accounts keeping the apostles had to do. Und die Apostel mussten die ganze Buchhaltung machen. All the purchasing the apostles has to monitor. Die Apostel mussten also die ganze Einkäufe und so weiter überwachen. Some people think apostle is a all-rounder. Einige meinen, Apostel sind solche Allrounder. I believe apostle is a God-rounder. Ich glaube, Apostel sind God-Rounders, also Leute, die sich nur um Gott drehen. Thank you for your enthusiasm. Danke für deinen Enthusiasmus. You know what? The apostles were doing everything. Weißt du was? Die Apostel haben einfach alles getan. Thank God a problem came. Aber dank sei Gott, da kam so ein Problem. What was the problem? Was war das Problem? We Greek-speaking Jews, Wir griechisch sprechenden Juden, we are not taken care of nicely as the Hebrew-speaking Jews. wir bekommen nicht so viel wie diese hebräisch sprechenden Juden. Then the apostles had to solve all the problems. Und die Apostel mussten dann all diese Probleme da lösen. First he was a mess manager. Zuerst They were mess managers. waren sie die Manager von dem Speisesaal. Then they were purchasing managers. Dann waren sie auch noch die Manager über den Einkauf. Now they are the judges of the conflicts. Jetzt wurden sie auch noch die Richter über all die Streitigkeiten da. That's the devil's trick. Das ist der Trick vom Teufel. If you are an apostle, Wenn du ein Apostel the bist, devil knows your anointing and power and the glory. dann kennt der Apostel deine Salbung, deine Kraft und deine He Herrlichkeit. will try to make sure that you become too busy, Und that you have, I have to do that, I have to do that, I have to do that, I have to do that. I want to read the Bible, but I don't have your time. I tell you, that is the enemy's trick against the devil. Er wird sein Apostel. Bestes versuchen, dir zu sagen, ja, ich möchte die Bibel lesen, aber ich muss jetzt erst das tun und dann muss ich das tun, dann muss ich jenes tun, und das muss ich auch noch tun, und das muss ich auch noch tun. Ich möchte die Bibel lesen, aber keine Zeit. Ich sag dir, das ist der Haupt- und Lieblingstrick des Teufels gegen Apostel. Then the apostle said, Und dann sagten die Apostel, oh, it's not right for us to serve the tables, leaving the word. es ist nicht recht für uns, dass wir an den Tischen dienen und das Wort vernachlässigen. Select 7 men among you. Sucht 7 Leute unter euch aus. Apostles are good at delegating the responsibilities and running to the presence of God. Die Apostel sind sehr gut darin, die Verantwortung zu delegieren und selber in Gottes Gegenwart zu rennen. You know what they said? Weißt du, was sie sagten? Find out Holy Spirit filled people. Sucht Heilig Geist erfüllte Leute. Everybody lift up your hand and say, apostles Heb doch mal deine Hand und sag, der Apostel, are always full of the die sind Spirit. immer voll des Geistes. They are drunk in the Spirit people. Sie sind Leute, die trunken sind im Geist. Can I tell you? Kann ich dir sagen? Can I be honest? Kann ich ganz ehrlich sein? Will you hate me? Werdet ihr mich dann hassen? Will you hate me? Werdet ihr mich dann hassen? Will you come again to listen to me? Werdet ihr trotzdem wiederkommen, mir zuhören?
apostles and prophets are drunk in the Holy Ghost, Apostel und Propheten, die sind trunken im Heiligen Geist. their mind is tuned to the Holy Ghost, Und ihr Verstand ist völlig ausgerichtet und eins mit dem Heiligen Geist. they will not come under the power of the alcohol. They are coming under the power of the Holy Ghost. Die lassen sich nicht unterkriegen von der Kraft von Alkohol, sondern die kommen unter die Kraft des Heiligen Geistes. I tell you, if Indian apostles, prophets were taking alcohol regularly, India would have died long ago. Ich sage euch, wenn unsere indischen Apostel und Propheten Alkohol trinken würden, regelmäßig, auch wenn es bloß ein bisschen ist, wäre Indien schon lange den Bach runtergegangen. Because your mind is not open to the Holy Ghost. Wisst ihr, euer Verstand ist einfach nicht voll offen und bereit für den Heiligen I'm Geist. not here to say sin or holiness. Ich bin nicht hier, um euch zu sagen, es wäre Sünde oder habt mehr Heiligkeit An oder sonst was. apostle mind, a prophet mind must be 24 Amen. hours tuned to the Holy Ghost, not under any Amen. intoxication. Amen. Aber der Verstand eines Apostels, der Verstand eines Propheten muss 24 Stunden am Tag völlig auf den Heiligen Geist ausgerichtet, ganz fein eingestellt sein und kann sich nicht von irgendwas anderes benebeln lassen. The Bible says, Die Bibel sagt, if you want to give the wine, give to the suffering people, wenn du Wein geben möchtest, okay, dann gibst denen, die leiden. afflicted people. Den Verbitterten, den Let him drink Gequälten. and forget his sorrows. Okay, lass sie trinken, lass sie ihre Sorgen vergessen, ihren But Schmerz. it's not good for the kings. Aber es ist nicht gut für Könige, Rauschtrank zu trinken. Why? Weil. Kings had to judge the people. Warum? Weil die Könige ja die Leute richten mussten. You see all the revival nations. Weißt du, du siehst in all diesen Erweckungsnationen, Go to South America. geh mal nach Südamerika See the mighty people in America. und schau dir diese See mächtigen the mighty Leute people in Asia. in Amerika an und schau dir die mächtigen geistlichen Leute in Asien an. Why we don't see apostles in Europe? Warum sehen wir in Europa keine Even Apostel? if we see the apostles, Sogar wenn wir da Apostel sehen, not fully coming up. also die sind nicht voll richtig In entwickelt. India, I can show you apostles, uneducated apostles, went to the new place, the hardest Hindu ground, and they go and plant a church. Like that, they plant 1,000 churches. In Indien kann ich euch Apostel zeigen, die eigentlich ganz ungebildet sind, aber die gehen in Gottes Kraft los, oft an die ganz harten Plätze, an die völlig neuen Plätze, total starke Hindu-Festungen, aber die gehen da rein, pflanzen eine Gemeinde, pflanzen Tausende von Gemeinden. But here the apostles, prophets, Aber hier, die Apostel und Propheten, sometimes they come under the power of some other power, alcohol power. die lassen sich dann halt manchmal ein bisschen so einnebeln, auch von Alkohol oder von anderen Dingen. When you are drunk, how can the Holy Ghost talk to you? Wenn du so ein bisschen benebelt bist, wie kann dann der Heilige Geist zu dir sprechen? Sometimes people see visions. Manchmal sehen die Leute Visionen. I don't know it's a Holy Ghost vision or alcohol vision. Bin ich mir nicht so klar, ob das wirklich ganz der Heilige Geist ist oder ob da auch ein bisschen Alkohol I mitgespielt know hat. you will say this Indian teaches his Indian doctrine. Ich weiß, ihr werdet jetzt alle sagen, ach, dieser Inder, der lehrt halt mal wieder seine But indische try Lehre. what I say and see what happens in your glory, in your anointing, in your revelation. The way you read the Bible, everything changes. Aber probier es einfach mal aus, was ich sage und schau dir an, was geschieht. Deine Herrlichkeit, deine Offenbarung, dein Wandel mit Gott, was du vom Herrn empfängst, wie du die Bibel liest, alles wird sich verändern. If you want to be a king, Wenn du König sein if möchtest, you want to be a leader, wenn du Leiter sein the möchtest, Bible says it's not good for kings die Bibel sagt, es ist nicht gut für to Könige be drunk. zu trinken. It's not for all. Das ist nicht für alle. I'm talking to the apostles, prophets. Ich spreche zu den Aposteln und Propheten. Thank you for your enthusiasm. Danke für deinen Enthusiasmus. Say hallelujah. Sag doch mal ein Halleluja. This apostle said, Diese Apostel sagten, we will, listen to me, we will give, everybody say, we will give, hör mir doch mal zu, sag mal jeder, wir werden uns we geben, will give wir werden uns selbst geben, ourselves continually to prayer and the ministry of the word. ständig oder kontinuierlich dem Gebet und dem Dienst im Wort. Is it loud? No problem. Fasting. Everybody lift up your hand and say, we will give Teufel mag das nicht, ne? Sag mal hier, erheb deine Hand und sag, wir werden geben ourselves uns selbst continually to prayer kontinuierlich dem Gebet and to the ministry of the word. und dem Dienst des Wortes. Are you an apostle? Bist du ein Apostel? Are you a prophet? Bist du ein Prophet? Will you give yourselves to a continuous life of prayer and the word? Wirst du dich selber einem kontinuierlichen Leben im Gebet und im Wort Gottes geben?
That's biblical. Das ist biblisch. The apostle said, Die Apostel sagten, it's not good. hey, es ist nicht gut, It's not right es ist nicht recht, for us to serve the table. dass wir an den Tischen dienen. Can I tell you one reason why we don't have many apostles, prophets? Kann ich euch einen Grund sagen, warum wir hier nicht so viele Apostel und Propheten Because haben? they are too busy. Weil sie alle zu beschäftigt sind. Holy Spirit, Heiliger Geist, thank you for speaking to our hearts. danke, dass du in unsere Herzen He that reinsprichst. has ears, let him hear what the Holy Ghost is speaking. Wer Ohren hat zu hören, der höre, was der Heilige Geist spricht. I'm not preaching a doctrine for everybody, Ich predige hier nicht irgendeine Lehre für jeden, but I am speaking to the apostles, prophets, aber ich spreche zu den Aposteln und Propheten. who must walk in the revelation knowledge of God. Zu denen, die wirklich wandeln müssen in Offenbarungserkenntnis The von Gott mind her. is alert. Ihr Verstand muss The einfach whole bereit sein. personality is tuned. Die ganze Persönlichkeit muss voll auf Gott eingestellt sein, Anytime God can speak. sodass jederzeit Gott zu ihnen sprechen Say kann. hallelujah, Lord. Sag doch mal Halleluja, If Herr. you see it in Acts of the Apostles, Wenn du dir das anschaust in der Apostelgeschichte, Paul and Barnabas were teachers and prophets. Paulus und Barnabas, das waren ja Lehrer und They Propheten. were fasting and praising, worshiping God. Sie haben gefastet und haben gepriesen und Gott God angebetet. said, separate Barnabas and Paul for my apostolic calling. Und Gott sagte, sondert mir doch Barnabas und Paulus ab für meine apostolische They went to Berufung. every city. Sie gingen in jede Stadt. In Acts 14, 21 to 23, In der Apostelgeschichte 14, Vers 21 bis they went 23, to every city, kannst du es lesen, sie gingen in alle preached the Städte gospel, und sie haben das Evangelium gepredigt. and strengthened the Und believers, sie haben die Christen gestärkt. exhorted them to continue in faith, Und sie haben sie ermahnt und ermutigt, im Glauben zu bleiben. appointed elders in every Und city, sie haben in jeder Stadt Älteste eingesetzt. and fasted and prayed and handed over them to God. Und sie haben gefastet und gebetet und sie haben sie Gott in die Hände gegeben. They are the men and women of fasting, prayer, waiting word. Es waren Männer und Frauen von Fasten, von Gebet, vom Harren auf den Herrn und von Wort. It's not the Eastern culture, it's a Bible Amen. apostle. Das ist keine östliche Kultur, das sind biblische Apostel. There is a problem here. Und hier haben wir ein Problem da. Apostles are involved in every work. Hier sind die Apostel involviert in jede Art von Arbeit. They touch this, they do that, they do that, they do that. Sie tun dieses und jenes und langen dahin und machen das andere auch noch. Thank God for India. Dank sei Gott für Indien. In India, In Indien, if I started poking my nose in everywhere, wenn ich da anfangen müsste, meine Nase in alles reinzustrecken, even my subordinates tell me, sogar meine Untergeordneten sagen mir da, Ezekiel, Ezekiel, you are a prophet. du bist Prophet. Don't run after any of our work. Bitte renn nicht rum und mach nicht unsere Arbeit für Seminar uns. is coming. Es kommt ein großes Seminar. Your job is go to the room. Dein Job ist, dass du dich in dein Zimmer Shut setzt, the door. dass du die Tür zumachst Read the word. und dass du das Wort Hear liest God. und dass du Gott hörst Come to us with a fresh und word. dass du zu uns kommst mit frischem Wort. We will take care of the food. Wir kümmern uns We um will das take care Essen, of the arrangement. wir kümmern uns We um all will take die care of the cleaning. Arrangements, wir kümmern uns um die Reinigung. That's the secret of Asian revival, India revival. Das ist das Geheimnis hinter der Erweckung in Asien und in Indien. Wenn ich die